Augenschmaus Versteckte Räume öffnen sich dem scheuen Blick Überbordend Blätterträume ufern aus bereitwillig Blatze Bläue, gelbes Zittern Himmel wirft die Netze aus Borken, Baumstamm, roh und rissig Schmeckt nach bitterem Schwamm-Ragout Blattversteck im Licht geborgen Geheime Pforten, Gänsehaut Einsame Wege, stille Horte Herz schlägt halswärts laut Und traut sich hüpfen Blätterglocken über Köpfen Tönen mit dem Herzschlag mit Verzaubert stumm von all dem Schönen Sinkt ins Laub raschelnder Schritt Weiße Gestalt in der Oase Schnäbelt, Nasen neugierig Im satten Grün gefiedert Freunde Lichtblicke, Ausblicke, Einblicke, Zwei Blicke Teilen mit anderen Menschen Schönen mit anderen Menschen Schönen mit anderen Menschen